Tikal. Dreimal Stoff herstellen. Ja, 20 Minuten is net so tragisch. Das heißt, gleich zwei Verbände haben wir noch zusätzlich. Was können wir da machen? 22 Stöcke. Haben wir sowas noch? Glänzender Lackporling, aber ich glaub, den haben wir noch net. 26 Stoff, da haben wir en Haken. Angeln könnt ma demnächst aa mal versuchen. Gut. Gut. Ja. Wie schaut's jetzt eigentlich mit dem Gewicht bei uns aus? Bescheiden, gell? 21 Kilo. Wart einmal, was haben wir denn? Medikamente. Zwei, drei, fünf Verbände. Da tun wir drei umlagern. Okay. Das. Und was wir als nächstes versuchen werden, wir sind, oh, wir haben keinen Zunder. Mal drei umlagern. Da drei. Da een. Dann hab ich gesehen, haben wir von die Sticks so viel. Oder von die Stöcke. Da lagern wir, also. Der Schrank ist voll. Wir werden, ah, warte mal, wir haben ja da eine Schublade, schau. 10 %. Die vertragt nur 5 Kilo, das is net viel. Da haben wir noch eine, ah, zwei, drei Nähzeug is jetzt schon viel, gell, das brauchst du net unbedingt. Die Notfallspritzen. Den Wetzstein, da mal einer. Gut. Aber wir sind schon wieder leichter. Geil. Geile Sache. Na, ich will den net riskieren. Tut mir easy nicht leid. Schauen wir mal. Das wird aber hinhauen. Come on. Es brutzelt aber. Ja, sehr schön. Turned out pretty well. Okay. Mir sich gleich gefreut, das gefällt mir. So. Brennstoff hinzufügen. So. Kochtopf, Garn. Ah. Nehmen. Frische Tomatensuppe, Garn. Weißt was? Sollen wir's riskieren und ihm das essen lassen? Soll er's essen, oder? Ja, sicher. Siehst du, der braucht eh was im Magen. Ganz, ganz vorzüglich. Geile Sache, Menschenskind. Die Stoff haben wir, das haben wir, das haben wir. Wir brauchen ein Beil, einen Hagebuttentee und als nächstes werden wir gleich schauen. Ah! Wir werden dort zwei mitnehmen. Ein Beef Jerky, einen Kaffee und eine Tasse Kräutertee. Das kenne mer glei trinken. Jetzt wird's uns wahrscheinlich glei umbraken. 9 Prozent. Naja. Nö. Sehr gut. Brav. Haha, haha, haha. Gut. Da is, glaub ich, eh schon alles soweit voll. Aber ich will mit 21 Kilo jetzt net außer Haus gehn. Mache mer das da mal. Lampenöl lasse mer da. Diese Dose lasse mer da. Brecheisen. Dann was hammer da herinnen? Weißt was? Mir werden das umlagern, das umlagern, das umlagern. Die zwei lagern mer um. Und da werden mer fast die Hälfte umlagern. 16. Ich möcht ein bissel Gewicht loswerden. Obwohl, wir werden das alles brauchen. Eine Stunde. Wir werden uns dann ein bissel Wasser kochen. Na, wir werden uns da noch 1 Liter Wasser garen. Also wurscht, das kenne mer dann später eh weitermachen. Gut, wir werden jetzt da mal speichern. Spiel speichern. Aussichtsturm, das werden mer überschreiben, ja. Und da werden mer hinschreiben: Nach Turm. So. Temperatur steigt, gesättigt. Brav. Der Mensch ist sowas von lässig. Da uff, links. Ja, das ist jetzt mal unser nächstes Ziel, diese Vorratskiste da oben. Ach du Scheiße. Egal. Genau, links. Ich weiß wohl, es ist net unbedingt das beste Wetter, aber es tut mir leid, wir müssen weiter. Und vor allem, wir haben uns jetzt schon so lang Zeit lassen, dass der Jeremias sicher schon verreckt ist. Ah! Du kleine Misttöle. Ah. Wart einmal. Ich will jetzt da nochmal speichern. Und zur Vorsicht einmal ein bissel in die Defensive gehen. Ah. Na. Ich hab mir gedacht, wir haben eine Platzwunde. Eigenartig. Sehr eigenartig. Na, der braucht nix. Ruhig Blut, Junge. Das muss da irgendwo liegen. Na. Wir sind vorbeigelaufen. Okay, gut zu wissen. Hagebutten. Okay. Aber wir werden so einen Lacksporling brauchen. Was liegt da? Also das sind Steine. Ja. Und wo zur Hölle? Wir sind da, wir gehen jetzt mal da a Stickl außi. Das Versteck muss da irgendwo sein, rund um den Felsen. Schauen wir mal. Nehmen wir mit. Nehmen wir mit. Ich geb nur a bissl Obacht wegen dem Bären, aber ich sag da eins, entweder ist er beim Staudamm oder drüben im trostlosen Marschland. Das muss da irgendwo sein. Wie gesagt, ich mag den Charakter irgendwo schon. Sagen wir mal so, er ist ein simpel gestrickter Mensch. Das gefällt mir. Er ist kein Superheld. Das ist einfach, weiß nicht. Er ist simpel. Das gefällt mir. So, da oben. Wo ist das Versteck? Aha. Vorratsversteck in Rätselsee. Wow. Aha, ich entfern mich also schon wieder. Ja, aber ich hätt nirgendswo gesehen, dass das, au. Ich hätt nirgendswo gesehen, dass das a Höhle in sich birgt. Warte mal, wie schauen wir denn aus? Wir müssen fast da sein. Wow. Oh, gut versteckt. There you are. Oh, das hat sich ja mal ausgezeichnet. Ausgezahlt. Ausgezeichnet? Nein, wurscht. So, jetzt noch einmal zurück zur heimatlichen Endzeitbasis. Da ist das Haus des Pelzjägers. Oh, das ist so weit weg. Und der Staudamm erst. Aber wir müssen dort ummi. Das werren mer aber dann in der nächsten Episode machen. Ja. Mir werren uns jetzt einfach einmal nur mit so viel Stecken befassen oder Stöcke aufmagazinieren, dass mer über die Nacht drüber ummikommen. Mir werren's brauchen. Ich spiel schon gut. Hat was. Zwischeneini werren mer uns versuchen, ein Reh zu schießen. Aber da sind wieder etliche Wölfe unterwegs. Das ist natürlich optimal, aber der gute Mann weiß sich schon zu verteidigen. Ja. Boah, das is ein weiter Weg von uns zum Staudamm. Scheiß mich an. Aber da werren mer uns ein besseres Wetter aussuchen. Wart einmal, ich möcht etwas ausprobieren. Das kann ich da machen. Hä? Ich war der festen Überzeugung, das geht da. Bitte betritt den verlassenen Staudamm. Sehr gut, sehr gut. Aber was mich mittlerweile da schon ein bissel stört, wir haben fast keine Ablageflächen. Oben hätten mer noch ein bissel was, ja. Entschuldigung. Das passt. Wie schaut's denn eigentlich bei seinem Hunger aus? Ja, wird er wohl was brauchen bald einmal. Der gute Mann, da haben wir aber. Ah, da ist auch eine Wand herinnen. Ja, sehr fein. Aber leider brauchen wir nix. Wir sind eigentlich im Prinzip, wie du siehst, ausgerüstet. Jetzt schauen wir mal da einer. Da, das lassen wir alles, das lassen wir auch alles. Da werden wir ein bissel zurückstecken. 1 Stunde 30, na, dann zahlt sich's wenigstens aus, dass wir liegen gehen. So. Boah. So. Schau her. Wir werden da zwar trotzdem ein bissel was zurück einerlegen. Das werden wir essen. Feuerholz, wo dan mer dann des hin? So viel Platz hammer da herunten gar nimmer. Des is voll. Des is voll. Des is voll. Scheiße. So, und zur Vorsicht. Des is aa fast voll, aber des san 12, san drei. 12,3 Kilo. Bitte, 4 Kilo. Umlagern. Die Brandbeschleuniger, da san mer voll. Scheiße. Das geht sich sogar aus. Is das geil. Cool. Gut. In der nächsten Ausgabe. In der nächsten Episode werden mer in Wilds of Wight einmal herrichten. Ich mein, gut, so schlecht is er jetzt net beinand, gell? In der nächsten Episode werden wir mal in Richtung Staudamm marschieren. So werden mer's machen, hätt ich gesagt. Angelzeug, Haken, Schnur. Wart einmal. Haken, Schnur. Geil. Und da müssen mer welche besorgen. Cool, gefällt mer. Jo, in der nächsten Ausgabe werden mer net viel machen. In Will werden mer vorbereiten. Und dann marschieren wir ab in Richtung Staudamm. Wir haben genug zu tun. Und vor allem, das wird brutal. Ja. Diese zwei Episoden werden, oder die nächsten Episoden werden einfach nur brutal. Mein Plan für die nächste, aber wart mal, na, ich kann da gar kein, haben wir da jetzt alles hingemacht? Einen Ofen hätten mer drinnen. Egal, vielleicht finden mer einen anderen Zwischenstopp. Mackenzie rettet einen alten Pelzjäger, dessen Wissen wir kurzweiligen Sender ihn bei der Suche nach Astrid voranbringen könnten. Okay. Das müssen mer uns auch noch holen. Und das wird brutal. Ja. Das wird brutal. Kurzwellenzentrum, okay. Also rein theoretisch. Müssen mer alles so weit fertig machen. Ja, so werden mer's machen. Und zwar, wir werden da jetzt einmal auf dieser Karte mal alles fertig machen, uns herrichten, zum Datitz zurücklaufen und dann weiter marschieren. Also wir haben eh noch genug zu tun. 15 % getrocknet. Okay. Also dann, da werden mer überschreiben: Vor Damm. Also dann, danke fürs Zuschauen und ich hoff, wir sehen uns wieder oder du schaltest wieder ein. Danke fürs Zuschauen und baba.